Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß nur, dass ich hierbleiben will. Ich will nur hierbleiben, hier bei dir, solange es überhaupt möglich ist. Du bist das Einzige, was zählt, das Einzige, was für mich zählt. Ich versuche herauszufinden, was das Richtige ist, aber ich weiß nicht, was das Richtige ist. Ich habe keine Ahnung, woher ich das wissen soll. Du musst es mir sagen. Ich kann es nicht. Du musst es mir sagen. Kannst du dich einfach bitte sagen? Sag mir einfach, was ich tun soll.